Die unbesiegbare Macht Roms, wie die Klauen eines Falken, hatte sich ganze Kontinente einverleibt. Nur nicht dies kleine Dorf, wo eine Handvoll unbezwingbarer Gallier es wagt, dem imperialen Adler Roms zu trotzen, ja, ihm ins Gesicht zu lachen. Doch bald wird ihr schützender Wald prachtvollen Gebäuden weichen, sodass ihr Dorf nur noch ein unbedeutender Vorort ist, der sich anpasst oder verschwindet. Wisst ihr auch schon, wie diese ruhmreiche Stadt heißen soll? Das Land der Götter.